Und ich weiß noch, meine erste Bewerbung habe ich mit meiner Schreibmaschine geschrieben. Und sie war jetzt lange im Keller und wollte mal wieder das Tageslicht erblicken. Gerade zu Weihnachten tut man ja auch mal was Gutes. Ne? Meine Monika Olympia. Wir waren ein Team viele Jahre und ja, und wir haben Ihnen folgendes Stück mitgebracht. Herr Kapellmeister.